Man muss merken, dass für uns das wichtigste Spiel ist und nicht für die Inter. Das muss man merken. Ist das klar? Komm, pass. Natürlich freuen wir uns jetzt aufs letzte Spiel, wo auch nochmal wie so ein Finale für uns ist, um dann weiterzukommen. Wenn wir selber nicht an uns glauben, wer soll es dann tun? Ich denke, wir haben das schon gegen AC Mailand gezeigt, dass wir das können. Also ins erste Spiel sind wir auf jeden Fall gefahren nach Feyenoord, ohne Erwartungen eigentlich. Wir wollten natürlich gewinnen und auch unsere gute Leistung bringen. Und da haben wir überraschenderweise auch ein bisschen dann gewonnen mit einem 2-1-Sieg. Das nächste Spiel war dann AC Mailand zu Hause. Erstes Spiel war natürlich eine, sage ich mal, eine Top-Erfahrung, auch das erste Spiel dann zu Hause zu spielen, wo wir dann auch mit 3-1 gewonnen haben. Was natürlich für uns 6 Punkte nach den ersten beiden Spielen war schon, hätten wir uns besser nicht vorstellen können. Dann ging es weiter nach Brest. Brest war dann 1-1 und die 9 Punkte uns holen können, haben wir aber leider auch dann nicht unsere Leistung gebracht wie in den ersten Spielen und nur ein 1-1 geholt. Aber trotzdem 7 Punkte sind in dem Wettbewerb schon auf Top-Niveau. Das nächste Spiel war dann Liverpool. Da sind wir mit eigentlich großen Erwartungen hingefahren. Klar war der Gegner natürlich ein sehr guter Gegner, auch eine Top-Akademie. Verlieren wir leider mit 4-1, was dann am Ende des Tages ein bisschen zu hoch war, weil unsere Leistung eigentlich relativ gut war. Aber dann am Ende hat es halt nicht gereicht. Kleine Fehler werden in dem Wettbewerb sofort bestraft. Das ist ganz normal. Also insgesamt sind wir mit dem bisherigen Verlauf der Youth League sehr zufrieden. Man muss sagen, dass es nicht primär immer darum geht, die Spiele zu gewinnen, sondern wir befinden uns ja im Nachwuchsbereich und möchten die Jungs so ausbilden und in ihrer Entwicklung so begleiten, dass sie ein Leistungsniveau erreichen, was für den Profibereich passt. Und da ist ganz entscheidend, dass die Jungs Erfahrungen sammeln auf diesem internationalen Niveau. Ich denke, der Nachwuchs ist immer das Fundament für die Zukunft. Grundsätzlich wollen wir immer auf der Basis arbeiten, dass wir junge Talente entwickeln, dass wir sie fördern, dass wir sie in ihrer Persönlichkeitsentwicklung auch zur Entfaltung kommen lassen, um sie dann möglichst zeitnah und in jungen Jahren in der Bayer Arena zu sehen, um dann die nächsten Schritte zu machen. Ich bin Franz Onyeka, ich bin 17 Jahre alt und spiele im offensiven Mittelfeld. Also es fing alles in der U8 an. Ich habe ein Jahr davor, also mit 6 Jahren, bei Borussia Hohenlind gespielt. Also ich stand zwischen Köln und Leverkusen. Und mein Vater hat sich für Leverkusen entschieden und jetzt bin ich hier, wo ich jetzt bin. Francis ist einer von vielen Perspektivspielern hier, aber natürlich derjenige, der gerade in den letzten Monaten extrem im Fokus gestanden ist, der vom Deutschen Fußballbund die Fritz-Walter-Medaille in Gold bekommen hat, was immer eine hohe Auszeichnung ist, weil es nicht nur um fußballerische Qualitäten geht, sondern auch um menschliche Aspekte. Es geht darum, wie er Mannschaften führen kann, wie er das bei den verschiedenen Nationalmannschaftssettings vollbracht hat. Und bei uns im Club ist er ja letztlich ja schon eine Nachwuchslegende, weil er Legende in Anführungszeichen, weil er natürlich seit der U8 hier schon für uns aufläuft, weil er den Club in- und auswendig kennt, wir ihn in- und auswendig kennen, mit all seinen Fehlern, all seinen Themen, die er noch hat, aber auch vor allen Dingen mit ganz viel Talent und dem absoluten Willen, dann auch sich selbst zu zeigen, dass er es schaffen kann. Und dementsprechend ist Francis einer, auf den es ankommt, aber er muss Dinge annehmen, er muss Dinge umsetzen, die wir von ihm verlangen, und dann hat er eine große Zukunft vor sich. Als ich mein Debüt im Pokalspiel gegeben habe, war es einfach unglaublich. Also ich habe 5, 6 Minuten gespielt, die haben sich angefühlt wie 20 und ja, also ich werde mich, glaube ich, lange daran erinnern können. Die Qualitäten, die ich jetzt habe, kann ich bei der Profimannschaft immer mehr hochpushen, damit die dann noch auf 100% kommen. Francis ist ein sehr technischer Spieler, sehr spielstark.
der aber auch neben seinen technisch-taktischen Fähigkeiten eine gute Persönlichkeit mitbringt. Er möchte immer dazulernen, ist sehr, sehr fleißig und aufmerksam und ja, auch diese Erfahrungen, die er dann bei den Profis sammelt, bringt er bei uns dann in der U19 wieder mit ein. An ihm können sich dann wiederum andere Jungs orientieren und dazulernen und genau, so ist eine Win-Win-Situation. 76. Und noch der 40 mit der Nummer 40 ist Francis. Man träumt von klein auf, immer mal Champions League zu spielen. Ich glaube, das ist auch der Traum von jedem Jugendspieler. Es war einfach unglaublich, als ich reingekommen bin. Genauso wie im Pokal habe ich jede Minute genossen. Ich habe versucht, meine Aktion zu bekommen und ja, am Ende ist es gut rausgekommen. Es gibt immer Spieler, die pushen, die das Trainingsniveau hochhalten, gerade von der Intensität, von dem Willen, sich weiterzuentwickeln. Und da ist es ganz, ganz wichtig, dass sich auch sogenannte Perspektivspieler bei den Spielern, die vielleicht noch den Schritt zu gehen haben, Dinge abschauen, weil auch da gibt es unfassbar tolle Charaktere. Ja, ich verfolge die Spiele der Jungs in der Youth League durchaus weiter. Ich schaue mir die Spiele online an und drücke denen dann die Daumen. Also ich denke, wir haben das schon gegen AC Mailand gezeigt, dass wir das können. Und ich denke, wenn wir da selbstbewusst reingehen, wie gegen AC Mailand, dann werden wir das auch schaffen können. Also ich sag mal, wir als Mannschaft waren schon sehr gut vorbereitet auf das Spiel, haben uns lange auch auf Salzburg vorbereitet, hatten noch eine lange Zeit dann kein Ligaspiel oder Champions League Spiel, wo man sich dann wirklich perfekt auf die Gegner vorbereiten konnte. Für die Videoanalysen mit der gesamten Mannschaft werden schwerpunktmäßig gewisse Inhalte vorbereitet. Das machen wir dann auch im ganzen Trainerteam, die wir natürlich vorher besprechen. Diese Szenen werden dann animiert, damit die Spieler auch einen klaren Fokus auf den entsprechenden Inhalt haben. Und ja, meistens ist es so, dass dann von uns im Trainerteam vorgestellt wird. Die meisten Jungs, wie gesagt, werden auch schon individuell darauf vorbereitet. Mit der ganzen Mannschaft wird das Ganze dann abgerundet, damit die einzelnen Mannschaftsteile da auch ineinander greifen können. Gastgeber, seid ihr bereit? Ich bin 100% wenn ihr ein gutes Spiel macht, eine gute Performance. Ja? So, das. Auf den Platz bringen müssen die Spieler natürlich Grundtugenden, sowas wie Laufbereitschaft, Einsatzwille. Es geht auch darum, nicht das Spiel individuell zu spielen, nicht sein eigenes Spiel zu spielen, sondern das Spiel der Mannschaft zu verfolgen. Wir sagen immer, die Jungs müssen sich auf dem Platz unterstützen, um sich zu verbessern, um sich gegenseitig zu stärken. Und nur so können wir erfolgreich sein und gegen ältere Teams, die vielleicht physischer sind, die mehr Erfahrung mitbringen, so gegen diese Teams bestehen. Ja, also in den individuellen Gesprächen ist natürlich für uns Spieler eine sehr gute Sache. Vor allem, weil wir dann schon top eingestellt sind, was so die Stärken vom Gegner sind, welche Spieler die Schlüsselspieler sind. Vor allem wir als Spieler wissen dann schon, was auf uns zukommt und können uns viel besser darauf einstellen und dann auch die 1-gegen-1-Duelle oder sonst was so für uns zu gewinnen. Das ist schon immer eine große Sache für uns. Ja, also in der ersten Halbzeit lief es gut für uns. Wir waren gut im Spiel. Klar, 1-0 kassieren wir, aber durch einen, sag ich mal, eher einen Distanzschuss. Sonst war da nicht viel hinten angebrannt. Nachdem wir sehr gut ins Spiel gekommen sind, stabil mit und gegen den Ball agiert haben, hat sich in der zweiten Halbzeit ein komplett anderes Spiel entwickelt durch die frühe gelb-rote Karte für Salzburg. In der Folge haben wir mit sehr viel Herz
aber vielleicht mit etwas zu wenig Kopf gespielt. Haben dann nicht mehr die besten Entscheidungen im letzten Drittel mit Ball gefunden und wollten diesen Ausgleichstreffer unbedingt erzwingen. Das hat dann dazu geführt, wie gesagt, dass wir nicht mehr die besten Entscheidungen getroffen haben. Klar, wir sind noch jung, wir müssen noch viel lernen und natürlich hat man schon gemerkt, dass wir dann unbedingt das Tor schießen wollten und dann, sage ich mal, mit dem Kopf durch die Wand wollten. Das haben wir schon gemerkt. Hätten wir da vielleicht ein bisschen ruhiger noch gespielt und uns auf uns einfach verlassen, wäre sicherlich auch noch mehr drin gewesen. Dann hätten wir uns noch mehr Chancen rausspielen können, aber ja, das gehört zum Lernprozess dazu. Ich glaube, dass diese Erfahrungen uns dann im letzten Spiel gegen Inter Mailand extrem weiterhelfen werden, dass wir unserem Spielplan treu bleiben und ja, da auch geduldig bleiben und an unsere eigenen Stärken glauben. Servus. Servus. Wir sind positiv, negativ von gestern Training, okay? Heute werden wir ein paar Situationen wiederholen, damit es besser funktioniert. Okay? Offensiv und defensiv, zuerst defensiv. Ein paar Fehler, die müssen wir verbessern. Gut. Wir gehen davon aus, dass wir gut vorbereitet sind. Also die Inhalte wurden gut von den Jungs aufgenommen, auch im Laufe der Trainingswoche, der Trainingseinheiten schon. Und dementsprechend gehen wir weiterhin positiv eingestellt an die Sache. Gegen unseren kommenden Gegner Inter Mailand gehen wir mit Demut und Respekt gegenüber dem Gegner natürlich an, aber keineswegs mit Angst. Vielmehr freuen sich die Jungs und wir alle auch im Trainerteam auf ein qualitativ hochwertiges Fußballspiel. Wenn wir regulär abends trainieren, ist man den Vormittag in der Schule. Deswegen ist der Alltag eigentlich sehr straff getaktet. Aber im Vergleich zu damals, jetzt hier, auch hier wohnen, ist natürlich alles einfacher. Die Gastfamilien, wo auch ich jetzt bin, ist eine gute Sache für uns Spieler. Wir sind einfach viel näher hier am Trainingsplatz, haben viel mehr Chancen, auch, sage ich mal, Konzepte vor dem Training oder nach dem Training wahrzunehmen. Die Wege sind kürzer und wir haben einfach viel mehr individuelle Möglichkeiten auch oder mehr Zeit, uns dann noch zu verbessern. Und das wäre mit so langen Wegen gar nicht möglich. Mit meinen Gasteltern komme ich sehr gut klar. Wir sind beide sehr, sehr nett. Ab und zu machen wir auch ein paar Späße. Also ist jetzt nicht so ein gezwungenes Zusammenleben, sondern ja, macht schon Spaß auch mit denen. Meine Gastfamilie hat mich sehr gut aufgenommen. Ich und auch meine Familie wollten das erst nicht. Im ersten Jahr U17 hätte ich auch schon kommen können, aber haben wir noch abgelehnt, weil ich mich zu Hause natürlich sehr wohl gefühlt habe. Aber ja, die Gastfamilie hat mich top aufgenommen. Ist auch ein Vater aus Leverkusen, also das passt schon gut. Natürlich freuen wir uns jetzt aufs letzte Spiel, wo auch nochmal wie so ein Finale für uns ist, um dann weiterzukommen. Deswegen sind wir eigentlich top motiviert und klar, die Niederlage war jetzt, aber es bleibt hinter uns und wir gucken jetzt nach vorne. An der Seite, Ferdi, wenn du eine Situation beendest als Sechser und er beendet die Situation in die Seite, Ferdi, Verbindung mit Ferdi. Okay? Ich kenne euch und in bestimmten Momenten ihr performt. Okay? Aber das Spiel von heute liegt an kleinen Details. Ja? Da müssen wir den Fokus auch haben. Und vor allem kompetitiv. Ja? Intelligentes Spiel. Nicht nur alles taktisch, kompetitiv. Ist das klar? Top.
Also nach einer Niederlage möchte die Mannschaft sich natürlich immer neu beweisen und es schärft auch nochmal den Fokus. Aus Niederlagen lernt man am meisten, weil man in die Details wirklich tief reingeht und nachschaut und analysiert, woran hat es wirklich gelegen. Bisher waren die Reaktionen der Mannschaft nach Niederlagen immer da und wir gehen felsenfest davon aus, dass es auch jetzt wieder so sein wird. Ist total möglich, habt ihr genug Qualität, habt ihr 100 Mal gezeigt, es ist total möglich, aber jetzt einfach performen, okay? Und durch 90 Minuten. Man muss merken, dass für uns ein wichtiges Spiel ist und nicht für die Inter. Das muss man merken. Ist das klar? Komm, passt! Leider hat es für uns dieses Jahr nicht gereicht, um uns für die nächste Phase zu qualifizieren. Trotzdem sind wir stolz auf die Mannschaft und auf die Jungs, denn es war erkennbar, dass jeder Einzelne alles gegeben hat, alles versucht hat und die Mannschaft hat alles auf den Platz gelassen. Trotz dessen, dass wir nun ausgeschieden sind, war diese ganze Youth League eine super Erfahrung, sowohl für die Mannschaft, für jeden einzelnen Spieler, aber auch für uns im Trainerteam. Die Erfahrungen auf internationalem Niveau, die wir sammeln konnten, werden uns alle weiterbringen und wir freuen uns schon auf die nächste Reise.